damit ihr seht, ja, wie das so läuft. Auch ohne Geschütztürme draußen platziert, um den Schaden abzufangen. Herzlich willkommen zurück zu The Riftbreaker. Heute mal mit einem kleinen Starter-Guide. Denn mir hat gestern jemand geschrieben, das Spiel ist so assi schwer, ich hänge fest und das schon ganz am Anfang. Und damit euch das nicht auch passiert, würde ich sagen, schauen wir mal rein, auf was ihr am Anfang achten solltet. Dafür starten wir einfach eine neue Kampagne auf brutal natürlich und los geht's. So, das erste, was ihr macht, ich habe mal den Ton ausgemacht, damit ich hier nicht andauernd unterbrochen werde, ist euch einen schönen Ort aussuchen. Das ist am Anfang eigentlich relativ egal, denn ja, ihr braucht halt einfach eine Carboniumquelle und eine Eisenquelle in der Nähe, damit ihr eine schöne kleine Basis aufbauen könnt. Und ja, das hätten wir hier. Wir hätten hier sogar direkt einen Geysir noch mit drin, den ihr für später braucht. Also sowas wäre natürlich sehr, sehr hilfreich. Und ja, hier haben wir direkt zwei Carboniumquellen, sehr, sehr groß. Mit 49.000 Einheiten. Und ja, dann machen wir das erste einmal mit Leertaste abbauen. Das Ganze hier, so dass wir dann über R oder halt eine andere Taste, ich nehme immer R, weil das ist der Hotkey zum Reparieren. Ihr seht auch immer unter den ganzen Bauoptionen, welcher Hotkey für was vorgesehen ist. Zum Beispiel für die Energieknoten ist es Z, für die Standardgeschütztürme ist es X, für das Portal ist es V, für die Mauern ist es C. Und damit könnt ihr halt relativ schnell den ganzen Kram bauen. Genau, sobald ihr dann forschen könnt, bessere Stufen habt, könnt ihr über Alt die maximale Stufe auswählen. Müsst ihr vorher Alt drücken und dann könnt ihr das Ganze auch auf der maximalen Stufe direkt auf Level 3 bauen und müsst es nicht jedes Mal upgraden. So, da sind wir voll. Gar nicht bemerkt. So, das setzen wir jetzt einigermaßen zwischen die Eisenquelle und zwischen die Quelle. Blub. Sammeln das wieder alles auf. Und dann bauen wir als allererstes eine kleine Mine, sobald wir es bauen können. Also ich bin jemand, ich baue lieber groß. Sag ich euch so, wie es ist. Ich baue lieber groß. Ihr müsst immer einfach durchgehend abbauen, solange ihr noch keinen Strom habt. Und ja, ihr könnt jetzt hier überall halt eben eure Windturbinen hinsetzen. Und Wind und Solar reichen am Anfang vollkommen aus. Ihr braucht also eigentlich kein Carboniumkraftwerk und kein pflanzliches Biokraftwerk. Kraftwerk, so rum. Und ja, das braucht ihr meiner Meinung nach nicht. Wenn ihr das bauen wollt, baut es. Und ja, sobald ihr jetzt hier Strom habt, drückt ihr Z, verbindet das einmal auf dem Hauptquartier direkt, dann habt ihr auch direkt eine Grundproduktion, weil euer Hauptquartier produziert auch Strom. Und dann könnt ihr hier als allererstes Windturbinen aufbauen. Ganz einfach deswegen, weil ihr schon Nacht habt. Das heißt, Solarpaneele gehen gleich aus. Deswegen solltet ihr am besten direkt Windkraftanlagen bauen, da die ganze Zeit überarbeiten, dafür weniger produzieren. So, jetzt kommt die erste Aufgabe, der erste Angriff kommt. Den braucht ihr nicht machen. Sag ich euch so, wie es ist. Ihr habt 7 Minuten Zeit, hier durchzuziehen. Baut einfach einen relativ großen Powerplant für Solarpaneele. Auch noch. Und ja, jetzt läuft schon mal das Carbonium. Sobald ihr hier noch ein bisschen mehr gebaut habt, könnt ihr dann direkt das Eisen anschließen, denn das braucht ihr auch gleich direkt. Zum weiteren Fortschritt. So, jetzt könnt ihr hier schon das Arsenal bauen, das euch Munition produziert aus Carbonium und Eisen. Und ja, dafür braucht ihr 200 Eisen, deswegen ist das erste, was ihr tut, direkt wieder eine Eisenmine setzen. Da könnt ihr auch möglichst immer 4 Stück hinsetzen, wenn es halt nicht geht. Könnt ihr das ein bisschen anpassen, müsst ihr warten, bis ihr wieder Ressourcen habt. Baut das schön auf. Und wer jetzt hier am Anfang Probleme hat, die erste Welle abzuhalten, baut direkt Mauern. Ich bin jemand, die erste Welle könnt ihr alleine ohne Probleme besiegen. Die könnt ihr alleine ohne Probleme besiegen, da braucht ihr überhaupt gar keine Angst haben. Als nächstes solltet ihr auch noch ein paar Energiespeicher bauen. Könnt das ruhig ein bisschen größer bauen alles. Wer jetzt hier eine ganz kleine Basis mit maximal diesen Dingen hier aufbauen will, kann das gerne machen.
ja, ich baue halt immer größer, ne? Hab damit bis jetzt keine Probleme gehabt. Und dann, ja, baut ihr Strom aus. Ihr baut, sobald wieder Tag ist, auch Solarpaneele. Und dann baut ihr auch noch ein paar, ich weiß nicht, wie viele braucht ihr da. Nicht viele, würde ich sagen. KI-Hubs. Ihr baut mal 4 Stück von denen, sodass ihr insgesamt 20 KI-Knoten habt. Genau. Kostet euch immer 100 Carbonium und 75 Eisen, deswegen Carbonium sehr, sehr wichtig. Des Weiteren könnt ihr direkt hier unten die Carboniumquelle anschließen, um eure Produktion zu erhöhen. Und das ist jetzt auch gar kein Problem, dass die aus der Basis rausreicht, theoretisch, wenn ihr sie jetzt nicht so bauen wollt. Ganz einfach deswegen, weil ihr sie einfach da drum legen könnt. So, jetzt werden einige von euch sagen, wie kann man bitte jetzt die Energieknoten so offen rumlegen lassen? Es ist nicht schlimm. Also ich weiß nicht. Das ist meine Einstellung dazu. Man kann jetzt hier Mauern um die Energieknoten rumsetzen, dass da nichts passiert, aber braucht ihr nicht. Braucht ihr nicht, Leute. Funktioniert so alles einwandfrei. Jetzt seht ihr, unser Speicher ist leer, ganz einfach deswegen, weil wir hier oben die KI-Hubs gebaut haben, die sehr, sehr viel Strom ziehen. Da können wir ganz leicht entgegenwirken, indem wir noch mehr Solarpaneele bauen, was denn auch sonst. So, sobald wir jetzt genug Ressourcen haben, sagt uns das Spiel oben links, dass wir das Arsenal bauen sollen. Des Weiteren haben wir im Overlay von unserem Spiel, seht ihr nicht viel, aber ihr habt unten rechts die Minimap. Unter der Minimap seht ihr, wie effizient Solar und Wind ist. Hier haben wir jeweils 100%, das Laufen heißt, sie laufen ganz normal. In anderen Gebieten, wie zum Beispiel der Wüste, haben wir 200% Solarstrom und 25% Windkraft, glaube ich. Müsst ihr bedenken, da solltet ihr immer drauf achten. Und unten links habt ihr eure Waffen, mit denen ihr mit Q und E durchwechseln könnt. Einmal links, einmal rechts. Auf 1 habt ihr die Heilung standardmäßig und auf 2 eine kleine Mine. Diese Dinge werden im Arsenal gebaut. Deswegen solltet ihr das schnellmöglichst errichten, sodass ihr hier keine Probleme habt. Und das läuft. Genau, mit Shift könnt ihr ja auch so einen kleinen Dash machen. Und sobald wir dann die Kommunikationszentrale bauen können, das ist dieses Gebäude rechts vom Arsenal, 600 Eisen benötigen. Und dafür brauchen wir Speicher. Speicher findet ihr beim Abbau. Wo ihr die Minen habt, habt ihr hier die Speicher. Die könnt ihr später auch upgraden auf Level 3 und so weiter. Das kriegt ihr alles hin, indem ihr die Forschung habt. Also ihr habt jetzt hier oben Wind, Speicher hier, dann machen wir hier mal die Ressourcenspeicher ganz entspannt hin. Können wir mal 3 Stück bauen, das sollte für den Anfang reichen. Und ja, der erste Angriff kommt, ich habe noch nicht eine Mauer gebaut. Und sie werden euch jetzt angreifen, ganz einfach deswegen, weil ihr der erste Punkt zwischen euch und der Basis, zwischen ihnen und der Basis seid. Und deswegen, ja, werden sie auf euch zukommen. Solange keine Gebäude in der Nähe sind, werden sie auch nicht auf diese Gebäude gehen. So, hier steht ihr jetzt einfach mit dem Schwert. Bekämpft diese kleine erste Welle. Könnt natürlich dabei auch zurücklaufen. Dann kriegt ihr keinen Schaden. Oh, da kommt schon ein bisschen was, aber es ist nichts, was jetzt schwierig zu töten wäre, oder? Vor allem nicht die kleinen Dudes hier. So, das war's. Das war die erste Welle. Ihr braucht keine Geschütztürme dafür. So, nachdem ihr den Speicher ein bisschen geupgradet habt, also ich weiß nicht, ihr könnt euch das natürlich ausrechnen. Angenommen, ihr habt jetzt 10 Stunden Nacht, habt einen Stromverbrauch von gerade von 300, dann könnt ihr 60 mal 300 rechnen, das Ganze mal 10 und dann habt ihr ungefähr den Speicher, den ihr für die Nacht benötigt. Werde ich euch jetzt nicht ausrechnen, da bin ich jetzt zu faul für. So, baut einfach Speicher, da kann man nicht zu viel oder nicht zu wenig, also zu wenig schon, aber nicht zu viel bauen. Baut den Solarstrom aus und dann geht's gleich endlich mal an die Wände. Jetzt sollen wir das Hauptquartier aufleveln. Dafür empfehle ich euch allerdings, ein paar Mauern zu bauen. Ja? So, jetzt schauen wir uns das mal an. Wir müssen nämlich die Umgebung nutzen.
Wir haben hier einen großen Felsen, da einen großen Felsen, also sollten wir am besten von der Spitze des großen Felsens zu der Spitze des großen Felsens gehen. Jetzt seht ihr schon, das wird ein bisschen größer, das Ganze. Macht nichts. Die Anfangswellen sind nicht schwierig, die später werden auch nicht schwieriger, da ihr mehr Produktionen habt und mehr Geschütztürme habt. Ich habe da im Internet auch sehr, sehr interessante Sachen gesehen, dass man Geschütztürme außen hinsetzt, um Schaden an der Basis zu vermeiden, um diese, ich weiß gar nicht, wie sie genau heißen, aber auf jeden Fall die Einheiten, die aus der Entfernung schießen, zu verhindern. Ja. Finde ich, meiner Meinung nach, ist das nicht nötig. Das ist natürlich jedem selbst überlassen. So. Jetzt habt ihr das. Jetzt legt ihr hier einfach ein paar Energieknoten lang, schön an der Mauer. Da kommen nämlich eure Geschütztürme hin. Das ist ein Standard-Layout von mir. Ja. Bis jetzt habe ich dadurch keine Probleme oder Nachteile gehabt. So, jetzt habt ihr hier das Problem, hier unten ist kein Felsen. Also hier wäre der nächste Felsen, den könnt ihr natürlich nutzen. So, schauen wir mal, wo wir hier unsere Mauer hinziehen könnten. Also ich würde sie mal bis hier hinziehen. Man kann das sehr, sehr klein bauen. Wirklich sagen, ich baue jetzt nur hier meine Kernelemente ein. Ja. Braucht man nicht. Ich habe das auch schön quadratisch gebaut direkt. Eine Zweiermauer für den Anfang reicht. Später sollte man auf brutal zur Sicherheit eine Vierfachmauer bauen. Aber das macht keinen Unterschied, da ihr sie einfach außen rum setzen könnt. Hier setzt ihr einfach überall ein paar Portale rein. Stromleitung hinterherlegen. Die kann natürlich kaputt gehen. Deswegen solltet ihr immer einen geschlossenen Kreis bauen. So, jetzt haben wir den geschlossenen Kreis. Die kompletten Mauern sind rumgezogen. Ihr seht es ja auf der Karte. Ich habe hier einfach mal ein bisschen größer gebaut. Schadet nicht. Wenn ihr jetzt sagt, ich habe überhaupt gar keine Geschütztürme, um das alles zu verteidigen, ist nicht schlimm. Als allererstes mache ich immer an jedes Tor 2 Geschütztürme. Das ist schon mal eine gute Reihenfolge, sag ich mal so. Schon habt ihr alle Tore verteidigt. Ich habe noch ein KI-Hub gebaut, was aber auch gar kein Problem ist bei meiner Stromproduktion. Ihr seht es hier oben rechts. Ich habe bis jetzt keinen weiteren Angriff bekommen vom Spiel. Ich spiele auf brutal. Also, das ist auch kein Problem. Was ihr als nächstes machen müsst, Hauptquartier upgraden. Dafür benötigt ihr 500 Carbonium. Sobald ihr das erreicht habt, upgradet ihr das Hauptquartier. Baut vorher aber in der Vorbereitungszeit, in den 2 Minuten, bevor der Angriff startet, noch ganz schnell noch 2 KI-Dinger. Und schaut, aus welcher Richtung der Angriff kommt, verteilt die Seite ein bisschen besser und dann sollte das auch gar kein Problem sein. Hier empfiehlt es sich auf jeden Fall, einen in die Ecke zu setzen. Ich weiß gar nicht, ob die durch den Schlamm laufen können, aber ich glaube nicht. Deswegen ja, passt trotzdem. So. So. Da oben hin. So, der hier ist tatsächlich immun gegen Raketenschaden. Den kann man nur mit kleinkalibrigen Waffen töten. Das hätte ich nicht tun sollen. Den hier tötet ihr mit dem Plasmagewehr, da dieser immun gegen Maschinengewehrschaden ist. Der nimmt nur durch Raketenwerfer, Flammenwerfer oder Energiewaffen Schaden. Was natürlich relativ kontraproduktiv ist, wenn da so eine kleine Welle kommt. Denn euer Gewehr macht kaum Schaden. Das Standardgewehr. Sobald ihr einen Raketenwerfer habt, könnt ihr da gute Arbeiten mit leisten. Das nervt so. Aber ihr seht schon, er wird langsam orange. Könnt ihr dann mit dem ein bisschen im Kreis laufen. Das war übrigens die ganze Welle. Ja. Also ihr hättet da nicht mal neue Geschütztürme hinsetzen müssen. So, schon können wir die Kommunikationszentrale bauen. Mit der hier ladet ihr Baupläne runter. Später kommt noch das Labor, das ihr erst da drin freischalten müsst. Und ja, damit könnt ihr dann die Alien-Technologie erforschen. Und das Ganze wird euch aber auch oben links immer angezeigt.
Was ihr tun müsst, also ich weiß nicht, wo ich es hinsetze. Ich setze es dahin. Es dauert ein bisschen zum Bauen. Ja. Als nächstes solltet ihr aber auch noch, während ihr wartet, immer in jede Ecke eurer Basis so ein kleines Portal setzen. Damit ihr dort sehr, sehr schnell hinreisen könnt. Ist sehr, sehr empfehlenswert. Wenn dort 2 Angriffe kommen, einer links, einer rechts, müsst ihr teilweise sehr schnell von A nach B springen können. Das könnt ihr auf diesem Wege. Jetzt könnt ihr ganz entspannt hier oben hinreisen. Und dann da unten hinreisen. Und dann wieder zum Hauptquartier reisen. Sehr schön. Das Ganze macht ihr mit Tab, die Karte öffnen, oder mit M. Ja. Was soll ich sagen? Jetzt seht ihr oben rechts, ganz oben, keine Forschung ausgewählt. Mit Forschung könnt ihr neue Dinge freischalten, verbessern. Da kommt ihr mit O hin, kommt ihr in den Forschungsbaum. Dann habt ihr hier einmal, was euer Hub betrifft, Verteidigung, Stromproduktion, Abbau von Palladium, Uran, Titan. Dann habt ihr hier Waffen und Ausrüstung, steht auch oben drüber. Und da könnt ihr halt euren Mech verbessern mit neuen Waffen, wie zum Beispiel einem Flammenwerfer, einem Raketenwerfer. Und dann habt ihr hier die Alien-Technologie. Die Alien-Technologie, dort schaltet ihr hier oben rechts einmal die Böden gegen Treibsand, die Säureböden, Schilde gegen Säure, gegen Hitze, gegen Strahlung und so weiter. Schaltet ihr da frei. Dafür müsst ihr aber erst euer Hub Level 2 haben, das haben wir erreicht. Und habt hier die Alien-Forschung. Das wird auch gleich nochmal angezeigt, denn hier baut ihr dann das Labor. Denn im Labor forscht ihr hier. Das seht ihr auch hier oben angezeigt. Einmal den Download mit den Kommunikationszentralen und die Forschung mit den Forschungslaboren. Die müsst ihr immer beide aufleveln, verbessern, mehreren zubauen, um eine gleichmäßige Forschung zu haben. Da diese Dinger hier unten immer mehr benötigen. Das erforschen. Den Detektor brauchen wir sehr gut. Planetenscanner brauchen wir direkt. Handhabung für flüssige Dinge brauchen wir auch direkt fürs Labor, denn dieses benötigt Wasser. Und dann habt ihr eigentlich schon den Standard hier beisammen. So, jetzt müsst ihr warten, bis ihr all diese Dinge erforscht habt. Währenddessen könnt ihr einfach alles ausbauen. Lager braucht ihr auch direkt für den Planeten. Für das Riftportal braucht ihr 1000 Carbonium. Deswegen solltet ihr eure Lager direkt mal aufbessern. Und währenddessen, sobald ihr die Kobalthandhabung habt, könnt ihr dann mit Leertaste hier nach versteckten Ressourcendepots und Ressourcenquellen anderer Art suchen. Ihr habt hier direkt noch Eisen, das ihr abbauen könnt, wenn ihr merkt, yo, ich habe zu wenig Eisenproduktion. Dann baut da doch einfach noch eine Mine drauf. Das machen wir jetzt auch ganz schnell, die braucht ihr auch nicht beschützen. Das Ganze kostet euch insgesamt 200 Carbonium, hier eine Mine hinzusetzen. Und passt. Es ist kein Verlust, den ihr da erleidet. So, wenn ihr jetzt hier in der Riststation keinen Platz rum plant, ist auch nicht schlimm, denn ihr könnt sie jederzeit wieder abreißen und woanders aufbauen. Denn am Anfang braucht ihr da noch nichts hinstellen. Die müsst ihr halt einmal für die Story bauen und dann ist gut. Die ist erst am Ende wieder wichtig. So, jetzt kriegt ihr einmal die ganzen Hauptaufgaben, den Quantenstabilisator und so weiter. Die 3 Hauptdinge, die ihr für das Super Duper Rift benötigt. Dafür braucht ihr halt eben dann, müsst ihr halt eben in die verschiedenen Gebiete der Karte reisen. Und jetzt müssen wir den Orbitalscanner als nächstes bauen. Diesen habe ich gerade noch nicht erforscht. Das ist gerade das einzige Problem, die Forschung braucht recht lange. Nebenbei einfach jetzt mit dem Detektor hier mit Leertaste einfach mal ein bisschen nach Ressourcenquellen suchen hier. Guck mal hier, haben wir direkt 19.000 Eisen gefunden. Ohne Problem. So, jetzt brauchen wir das Arsenal. Dafür weiß ich leider die Tastenkombination nicht. Ist U. Also U, I, O. Ja, okay, ist in Ordnung. Aber ihr könnt auch einfach hier oben durchwechseln mit Maus und Tastatur, sobald ihr einmal drin seid. So, müssen wir wohl die Schrotflinte herstellen. Dann gehen wir ins Inventar. Setzen die hier rein. Und läuft. So, jetzt habt ihr ihn freigeschaltet. Dann seht ihr, wir brauchen 500 Kobalt. Wie habe ich 500 Kobalt gekriegt? Muss ich da...
Da oben ist das, hier oben wird es angezeigt auf der Karte, wo ihr ein Depot findet. Mit Kobalt. Da müsst ihr euch einfach mal hinbegeben. Mit Q durchwechseln und ihr könnt endlich diese ganzen Dudes hier wegbrennen. Das reicht bei weitem für 500. Und ihr könnt zurück den Orbitalscanner bauen. Sobald ihr 2000 Carbonium einlagern könnt. Okay. Vor eurer Reise definitiv noch ein bisschen mehr Speicher bauen. Sobald ihr genug Ressourcen habt für den Orbitalscanner, müsst ihr schauen, dass ihr ihn auch versorgen könnt, denn er braucht 500 Energie, was bei mir jetzt kein Problem sein sollte, da ich schon nicht so schlecht dabei bin gerade. Jetzt, ja, da oben ist gebaut. Das heißt, wir brauchen ein bisschen mehr Speicher, ein bisschen mehr Produktion und dann sollte das hier auch ohne Probleme weiterhin funktionieren. So, jetzt müssen wir hier ganz, ganz viel forschen, wird auch wieder alles angezeigt links. Welche Dinge, wir gehen in die Forschung mit O und haben hier auch alles hervorgehoben, was wir erforschen müssen. Da war ich natürlich schon schlauer, direkt Level 3 zu machen. Wir müssen die Flüssigkeit erforschen, so wie gesagt, und die Alien-Forschung. Später empfiehlt es sich dann, direkt das hier freizuschalten, die Carbonium-Synthetisierung ab Hauptquartier Level 4. Denn, ja, damit könnt ihr unendlich Ressourcen, was Carbonium und Eisen angeht, herstellen. Das Ganze kostet euch nur Energie. Und Energie ist euer geringstes Problem, wenn ihr hier ein bisschen Ressourcen aufgebaut habt. Wenn ihr dann hier noch ein bisschen weiter seid, solltet ihr auf jeden Fall auch das hier freischalten, die Carbonium-Mine und Eisenmine Level 2. Denn damit kriegt ihr bei gleichem Verbrauch mehr Carbonium aus der Quelle raus. Sehr, sehr wichtig. Das sollte man von Anfang an bauen, dann habt ihr auch deutlich mehr Ressourcen permanent zur Verfügung. So, jetzt machen wir den kleinen Angriff da oben mal. Ich habe eine Verteidigung, ne? Schauen wir mal, ob sie hält. Oder ob ich jetzt, ja. Das war der Angriff. Ah, da läuft noch ein kleiner läuft noch. Das war der komplette Angriff. Ja, deswegen. Auch hier sind ein paar hingekommen. Haben ein bisschen die Mauer beschädigt, aber okay. Denn angekommen auf meiner Hauptbasis seht ihr, das Ganze kann man halt ein bisschen erweitern. Ihr seht es unten auf der Karte. Ja, also Vierfachmauern habe ich hier. Hauptsache Geschütze mit 350 KI-Kern mittlerweile. Und ja, damit komme ich sehr, sehr gut durch. Ich kann mich kaum noch bewegen, ganz einfach deswegen, weil ich ein bisschen viel gebaut habe. Aber dennoch ist die Basis meiner Meinung nach eigentlich fast uneinnehmbar für die Gegnerwellen. Auch hier kommen kaum noch Gegnerwellen. Shark 54. Ich habe hier oben alles gebaut. Geforscht habe ich auch schon sehr, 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 sehr weit. Ja, also hier ist schon sehr, sehr viel, sehr gut durchgegangen. Das nächste, was bei mir ansteht, ist das Lavabiom, was, glaube ich, eine richtige Herausforderung wird. Aber hier ist das alles kein Problem. Ihr seht, Labore haben wir hier ein paar mehr. Nur so ein paar. Das ist ein Level 1 Labor, by the way. Upgrade. Ja, ihr seht auch, dass ich 2,14 Millionen Speicher habe. 16.000, 14.000 Energie produziere. Bei Nacht. Ja. Was soll man sagen, ne? Also es ist halt einfach das Ganze erweitern. Und ja, ihr seht auch bei den KI-Kernen, das ist gar nicht so groß, weil das halt Level 2 KI-Kerne sind. Die können wir jetzt auf Level 3 aufleveln. Und man würde tatsächlich 16 Kerne kriegen. Das heißt, man könnte jetzt hier eine Reihe aufleveln, eine Reihe löschen und dann würde man hier auch einiges an Platz sparen. Wo ich aber, ja, noch nicht zugekommen bin. Und ja, hier Stufe 3 Lager, Stufe 3 Munitionsdepots, Waffenschmieden, alles ist da. Ja, Solarpaneele Level 3, alles Level 3. Was soll ich sagen? Ja, es ist sehr, sehr einfach. Dann würde ich sagen, bauen wir doch hier hinten auch mal ein paar Railgun-Türme mit rein. Was denn auch sonst? Ich feiere die halt übelst. Ich finde die extrem cool. Haben auch eine relativ hohe Reichweite. Deswegen auch hier einfach ein Railgun-Turm hinten rein. Noch passt. So, Angriff kommt. Wir gehen hier unten rechts hin in der Hoffnung, dass hier ein paar mehr kommen. Und zu mir laufen.
Ja, ihr seht es auch. Ich habe einfach Raketenwerfer und Flammenwerfer. Weiterhin. Hab mittlerweile auch hier so einen Laser. Ja. Wir schauen mal, wie der Angriff so ist. Weiterhin hier auch brutal Schwierigkeit. Mit dem Flammenwerfer holt ihr alle kleinen Gegner raus. Mit dem Raketenwerfer die meisten großen Gegner. Okay, sie kommen auch von oben links, aber das ist gut. So, ich möchte aber mal ein bisschen die Basis schießen lassen. Deswegen lassen wir die mal rankommen, ne? Damit ihr seht, ja, wie das so läuft. Auch ohne Geschütztürme draußen platziert, um den Schaden abzufangen. Oh Mann, die haben meine Pumpe jetzt zerstört da oben. Ne? Ist egal. Ja. Was soll man sagen, ne? Ich schau mal ganz kurz oben links. Das sieht auch ziemlich gut aus hier oben. Gut, hier ist die Mauer halt viel zu dick. Mach das mal weg da aus, um die äußeren rein. Das nervt mich. So, hier kommen nämlich auch Wüstengegner. Ich glaube, sobald wir im Lava-Biom einen Außenposten haben, kommen ja dann auch Lava-Gegner. Ja. Ich finde die Laser so geil, ne? Die lasern einfach alles Kleine weg. Aua. Stell mich mal lieber wieder hinten rein. Na Leute. So, unten rechts kommt noch ein bisschen was. Oben links haben wir alles getötet. Und ihr seht, es ist nicht eine Mauer kaputt gegangen. Vielleicht habe ich es mit der Verteidigung auch ein bisschen übertrieben. Das war's. Das war der komplette Angriff. Es ist, ja, nichts kaputt. Nichts. Hier ist nichts. Gut, der Reparaturturm hat auch immer repariert, aber hier ist nichts. Hier ist aber nichts. Ja, keine Ahnung. Ich bräuchte mal irgendeine Herausforderung hier. Dann würde ich sagen, das sehen wir uns in der nächsten Folge wieder. Bis dahin. Tschö, tschö.